Kollegen, selbstständige Reps hier auf dem Tisch. Warum die so selbstständig sind, da müsst ihr jetzt zuschauen. Patricia hat die ganz lang trainiert, die dürfen machen, was sie wollen. Love, Peace, Herdöpfelgewürz, Fleischgewürz, Salatgewürz und alles gemacht im Ninja Airfryer. Jetzt zuschauen. Gut. Wassa, wassa, Ninja! Gehen denn die Gewürze überhaupt im Airfryer? Da haben wir schon mehrfach geprüft durch die, wie heißt die, Städtistiftung. Mehrfach kontrolliert. Wir haben auch jetzt einiges schon gekocht da. Also funktioniert. Es funktioniert. 100%. Brauchen Sie sonst noch etwas? Nein, Stedi Gewürz, Airfryer, lange. Und die Zutaten zum Wrap. Und was brauchen Oder? Wir denn? Dann nehmen wir, wenn es Fleisch ist, nehmen wir Hackfleisch, nehmen wir Käse, nehmen wir ein Wrap. Dann machen wir noch einen schnellen Salat dazu mit das, was wir hier haben. Bombe, USA, Ninja, Gute! Und los. Bis nachher. Bis Danke. Bald. Tschüss. Ciao, ciao. Du bleibst. Machen wir unsere Fleischwraps. Habe hier das Hackfleisch. Habe für heute einfach Rindshackfleisch. Man kann auch eine andere Fleischsorte nehmen, wenn man will. Nehme ich dazu für Fleisch das Fleischgewürz. Kann man gut merken. Ne? So, und dann mache ich ein bisschen Olivenöl hier rein. Ne? So wenig, ja, so wenig. Aber die Menge, die richtige Menge hast du hier unten. Ich habe ein bisschen weniger, deswegen auch weniger Olivenöl. Schön umrühren. Ich nehme hier die Hälfte von das, was ich jetzt habe am Hackfleisch, lege ich hier auf diese Tortilla. Ich verteile es schön so, aber nicht bis zur Rande. Gell? Ich lasse extra nur in die Mitte und mache bewusst eine dünne Schicht. Genauso schön quadratisch machen. Es ist nachher einfacher zum Einrollen, deswegen. Nur deswegen. Es ist kein Kunstwerk. So, habe ich da. Also meine ist wirklich jetzt sehr dünn, meine Schicht. Dann muss ich gar nicht so lange in die Airfryer. Ich mache es 2 Minuten, lege nun den Käse drauf, lasse noch 1 Minute, bis aufschmilzt. Das heißt, ich habe gar nicht so viel Zeit zum Salat vorbereiten, aber ich bemühe mich. Also ich mache zuerst, ich habe da 2 Schubladen, dann kann ich 2 gleichzeitig zubereiten. Wenn du eine Schublade hast, machst du eine und dann die andere. Ich lege das schön da drin, möglichst flach unterdrücken. Mache das Gleiche mit der zweiten Tortilla. Also machen wir hier 180 Grad. Hoppa, das ist der falsche Knopf. 180 Grad und ich mache, wie gesagt, zuerst 2 Minuten. Es kommt auch sehr darauf an, wenn der Airfryer schon warm ist oder heiß oder nicht. Bei mir ist es nicht. Dann schaue ich hier mit den 2 Minuten, was passiert. Machen wir da 200 Grad, 2 Minuten. Und schnell, schnell, Salat noch dazu sauber. Nehmen wir hier ein bisschen Essig. Mache wirklich wenig Salat. Nehme ich noch den Rest hier von meinem Olivenöl. Und die soll nicht zu fest. Ich nehme dazu noch Honigmarinade. Da habe ich schon dabei Senf, ich habe schon dabei Honig, also brauche gar nicht so viel noch dazu. Aber, weil ich das so gerne habe, mache ich dann ein bisschen Salatgewürz. Dann habe ich noch Kräuter. Machen wir ein bisschen von dem Mais. Wenn du das nicht hast, einfach weglassen. Ich habe zufälligerweise hier, weil wir was anderes gekocht haben, was auch mal hier im Kanal sein wird. Und deswegen habe ich noch ein bisschen Mais und Böhnli. Merkst, ich habe eine Soße, dank Senf, die schon in der Marinade ist, und dank Honig habe ich alles, was ich brauche. Zuerst mit dem Salat. Nur noch schön umrühren. Ha. Schneller sicher. Mal schauen. Kann da noch ein bisschen länger. Ich habe vorher 2 Minuten, ich mache jetzt hier noch 3. Kann ich ruhiger aus- und einatmen und meinen Salat hier mischen, da habe ich ein bisschen mehr Zeit. Ich habe meine Fleischschicht wirklich so dünn gemacht, ich dachte, lieber weniger als zu viel. Ne? Also theoretisch hätte ich können auch viel mehr Salat machen, ne? Und dazu servieren. Aber ich wollte nur so viel, wie ich brauche für meine Wraps. Jetzt kommt's gut. Letzte Minute machen wir eine Scheibe Käse hier drauf. Ich habe Raclette-Käse genommen. Geht auch mit anderem. Das, was du am liebsten hast. So, und jetzt mache ich wieder eine Minute. Muss nur dieser Käse kurz aufschmelzen, oder? Zwei Match. Gut. Eine Minute warten. Also, Käse aufgeschmolzen. Probiere wieder mal hier, große Herausforderung, etwas rauszunehmen, ohne mich zu verbrennen. Ah, yep. Jetzt, weil ich das hier auch aus einem anderen Rezept habe, nämlich diese Crème fraîche, verteile ich hier noch, geht auch ohne. Nehme ich die Salat, die jetzt schon auch parat ist. Aufpassen, nicht zu viel, ich will das noch rollen können oder wrappen können. Und dann einmal, ja, das wäre doch hier, gell? Aber wenn ich das nicht so mache, dann wird nachher beim Essen gesäuert hier. Also schön umdrehen und dann einmal, der bleibt nicht da. Also eine, wie kann ich das schon schön machen, dass es so bleibt? Die Herausforderung, ja? Haben wir eine Alufolie? Nein. Was kann ich jetzt machen, dass es so bleibt? Ah, ich weiß. Einfach so einmal drehen. Dann kann ich die zweite machen. Ohne mich zu verbrennen wieder mal. Ui, ist heiß. Logisch, ne? Kommt aus der Airfryer. Logisch ist heiß. Auch hier Crème fraîche. Siehst du, dieses Fleisch ist schön durch. Hm? Das ist die Idee. Logisch auch. Salat. Kann man noch einen Salat machen? Ja, kann man. Ich habe gedacht, ich komme mal schauen, wenn du zubereitet bist. Ist das okay? Das ist okay. Kannst du mir sogar helfen da? Weil ich habe nicht gewusst, wie Ich kann kann ich eben helfen. Beide. Ich wusste nicht, wie siehst du. Ah, das kommt super. Das kommt super, meinst du? Ja, jetzt muss ich einfach so kehren, dass man es nicht sieht, so wie die. Genau, weißt du, was das Problem ist? Ich habe zu fest gefüllt trotzdem. Kannst du so, gerade so probieren? Was meinst du? Ja, das mache ich. Das mache ich. Hey, haben wir schon das Däumchen aufgegeben? Glaube Patrizia, noch du bist nicht. wieder. Nicht? Ich glaube noch nicht. Niemand. Und jetzt muss ich selber Sachen kochen. Also, unmöglich. Geben wir ein Like, wenn ihr sie auch gerne habt. Ganz einfach. Und wenn's Sie nicht macht das gern super. hast du auch. Also, Machen wir stets. können wir jetzt probieren? Also, ja. Ja. Müssen nicht, Müssen aber nicht. ich finde einfach, mit Tabasco ist einfach alles noch ein Ich habe gewusst, dass er das schärfer. gerne hat, habe ich gemeint. Da. So. Also guck mal, dann kann ich so drücken. Und jetzt weil kann ich habe selber abbeissen ein bisschen und du Bock. hebst es, oder Nein, wie? da kannst du jetzt so heben. Guck. Ah, langweilig. Ich hab gemeint, Nein, das wir kommt können nicht so. schön auf der Oh, Kamera. kommt wunderschön So. auf der Kamera. Also, und ich kann schnarren, kann reden hier weiter. Mich bedanken, dass du wieder mal oder das erste Mal bei uns dabei bist. Immer schön. Danke, dass Ja, ich fein. vom Labor, vom kleinen Welt und überall da ankommen darf zum Testen. Vielen Dank. Sehr fein. Wenn du gern hast, liken, nicht liken, kommentieren, weiterleiten. Bis nächstes Mal. Vielen Dank. Ist gut. Kann man essen. Ich so dann. Heiß, tropfend. Oh, guck mal. Bis nächstes Mal. Vielen Dank. Sehr fein gewesen, Patrizia. Danke, Patrizia. Danke fürs Zuschauen. Danke, Ninja, fürs Heißmachen. Ja, bis zum nächsten Mal. Und teilen, liken und abonnieren. Ciao miteinander. Tschüss.